Erbarme dich, unser Christus, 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 erbarme dich, unser Christ E-Tag-Leon, du der Vater des Sohnes Gottes. E-Tag-Leon, du sorgsame Stimme von Christi. E-Tag-Leon, du Haupt der heiligen Familie. E-Tag-Leon, du gerechtere Josef. E-Tag-Leon, du kreuschere Josef. E-Tag-Leon, du weichere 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 Jose Gott, Gott, Gott. Gott, Gott, Gott. Gott, Gott, du nimmst die Welt, die Sünde der Welt. Erbarme dich, unser. Ihr habt ihn bestellt zum Herrn seines Hauses. Alleluia. Zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Alleluia. Lasse uns beten. Gott, du hast dir dein unendlich reißen Vorsehung, den heiligen Josef. Zum Bräuch gab deine heiligste Mutter aus der Welt. Wir bitten dich, da wir ihn hier auf Erden als Beschützer verhehren. Gibt, dass wir ihn auch im Himmel zum Fürbitter haben dürfen. Denn du lebst und herrschest als Gott in Ewigkeit. Amen.